Nun hast du mir den ersten Schmerz getan, der aber traf. Du schläfst, du harter, unbarmherziger Mann, den Todesschlaf. Es blicket die Verlassene vor sich hin, die Welt ist leer. Geliebet hab ich und gelebt, ich bin nicht lebend mehr. Ich zieh mich in mein inneres Still zurück, der Schleier fällt. Da hab ich dich und mein verlorenes Glück, du meine Welt. Ich zieh mich in mein inneres Still zurück.